Das Duell der Tabellennachbarn. Wir zu Hause gegen den VfB, die sind 9. Wir sind, glaube ich, auf dem 8. Platz. Stehen gar nicht so schlecht da. Mit der Champions League 2 Siege auch schon geholt gegen Inter. Ein kurioses Spiel, was wir eigentlich nie hätten gewinnen dürfen, haben wir aber trotzdem irgendwie gewonnen. Fragt auch hinterher keiner mehr. Jetzt müssen wir in der Liga mal wieder zusehen, dass wir da auch weiter oben dran bleiben. Wir sind eigentlich sehr, sehr gut reingestartet, haben dann so einen kleinen Schlendrian leider drin gehabt in der Liga. Und jetzt mal gucken, ui, wie das hier gegen den VfB losgeht. Girassi meldet sich schon mal an. Nach 3 Minuten schon mal, erster Kontakt. Bin sehr, sehr gespannt, wie die Stuttgart hier auftreten. Die spielen in dem 4-2-3-1. Also eigentlich auch unser System, was ich sehr, sehr gerne spiele. Aber ihr wisst ja immer, wie es ist. Manchmal kommt eben doch alles anders, ja, als man denkt. Und die spielen dann irgendwie doch ein bisschen defensiver oder stellen sich hinten rein oder machen das so wie hier. Den Freistoß hole ich mir, obwohl ich auch hätte weiterlaufen müssen im Prinzip. Aber ihr seht, die Stuttgarter gehen schon mal sehr, sehr aggressiv drauf. Natai in dem Fall. Und wer legt sich denn zurecht? Götze. Haben wir da nicht einen besseren? Meier hat nur 81. Was ist hier mit Kadiolu? Ne, Götze haben wir schon den besseren. Machen wir mit dem Außenriss. Komm, wir probieren es. Obwohl es wahrscheinlich eh nicht klappen wird. Gucken wir mal ganz knapp hier um die Mauer rum. Natai vorbei. 7. Minute wäre doch ein schöner Anlass. Götze. Ja, war gar nicht schlecht. Da muss der Keeper zum ersten Mal hin. Also so ungefährlich war das gar nicht. Die Fans sind trotzdem frohlockend. In freudiger Erwartung des Eckballs. Vielleicht ein Tor. Da ist Larsen. Der also für Orban spielt und für Robin Koch spielt Nagalo. Die beiden Änderungen. Ansonsten die beste Elf auf dem Platz. Gut, dass wir wirklich so einen ausgeglichenen Kader haben. Brauchen wir auch für die vielen Wettbewerbe. Und William Pacho mit ein bisschen Platz. Larsen. Mamouche startet durch. Und wieder ein Foul. Diesmal aber kriegen wir den Freistoß nicht. Also sehr, sehr aggressiv auf jeden Fall. Die Stuttgarter, die wollen es wissen. Oh, und Meier vorbei. An Stenzel. Oh, und dann so ein Ball. Gott sei Dank wurde der nicht gut angespielt. Da sahen wir gerade nicht gut aus. Da hat sich Meier ganz schön düpieren lassen. So kann es dann halt auch gehen, ne? Aber genauso gut kann das auch in die andere Richtung gehen. Götze jetzt gegen Maglica. Ja, Götze kommt vorbei. Aber Stenzel ist wieder da. Schade. Aber genau so kann es klappen. In unserem Gegenpressing. Götze, schade, kommt nicht hin. Und dann müssen wir natürlich hier diese unnötigen Fehler vermeiden. Nagalo fehlt jetzt in der Mitte. Wagner auf der Außen. Da ist die Flanke. Obacht. Und die nächste Chance. Ich weiß jetzt gerade nicht, ich habe den Namen vergessen. War das Haraguchi? Zack. Prallt er noch ab an William Pacho. Das gibt schöne Kopfschmerzen. Ja, war Haraguchi. Okay, habe ich doch richtig gesehen. Also die Stuttgarter auch jetzt im Spiel drinne mit ja, 2 guten Chancen. Einmal haben wir Glück gehabt, dass der Ball nicht so gut ankam und dann gerade Glück, dass der Kopfball rüberging. So, nächste Chance, Götze. Wer ist frei? Wer ist da? Da ist Larsen. Eckball. Ja, braucht gar nicht die Hand vors Gesicht halten, muss jetzt sich bereithalten hier, weil Eckball kommt. Auch von rechts macht das mal Götze. Da ist er nämlich wieder. Larsen, ja, er kommt dran. Ähnlich wie Kalajdzic, wobei der ist nochmal 10 cm größer, glaube ich. Aber auch eine gute Alternative, ja, was ich gerade gesagt habe. Eine Ausgeglichenheit im Kader, viel Qualität. Auch in der Breite, ja, das ist auch ein bisschen anders als letzte Saison. Da können wir halt auch nochmal ganz anders nachlegen. Kadiolu mit einem seiner Sprints nach vorne, da ist wieder Larsen. Diesmal kriegt er nicht, aber wir setzen uns jetzt so ein bisschen fest. Das ist so eine gute Drangphase jetzt gerade im Bimbe. Allein gegen alles, ist niemand da. Ist niemand da und dann wollen die Stuttgarter wieder in den Zweikampf. Aber sie kriegen es leider, oh das heißt leider, zum Glück nicht hin. Und jetzt Ibimbe Larsen in der Mitte, da ist er doch. Da ist er nicht, nochmal, zweiter Versuch. Die kommt schon mal besser. Und wieder Larsen, also ist jetzt Powerplay. Nochmal von hinten aufbauen, Götze, wen sieht er? Da ist doch Van de Beek, genau, aber nicht hoch. Das war nicht so gut. Wieder abgefangen. Also die Stuttgarter wissen gerade gar nicht, wie ihnen geschieht. Aber so richtig zwingend ist das bislang von uns leider auch noch nicht. Mamouche, Fehlpass mit Ansage, schade. Irgendwann muss halt vorne mal einer reinfallen. Ne? Wir haben auch in Stuttgart letzte Saison nur 0-0 gespielt. Auch ein sehr lahmes 0-0, aber das will ich jetzt diese Saison nicht unbedingt wiederholen.
Das meine ich halt. Diese einfachen Fehler, Gott sei Dank ist es gut gegangen. Larsen gegen Wagner. Ja, da geht er vorbei an allen anderen. Das fehlte aber in der Mitte. Egal, wir haben Van de Beek. Ich komme auch nicht richtig in Schussposition. Also ich würde auch gerne mal schießen, aber ihr seht, die Stuttgarter, die stellen da richtig gut zu. Vielleicht jetzt. Ebimbe, Eckball. Da muss es halt so funktionieren. Ich habe gerade unten gesehen, der Keeper, der hat einen unaussprechlichen Namen. Der ist so lang. Jetzt probieren wir mal was anderes. Bringen wir mal Meier hier ins Spiel rein. Lassen den Torhüter zustellen und dann flanke ich trotzdem mal auf den Elfmeterpunkt und dann schaue ich mal. Vielleicht wird er ja irgendwie abgefälscht. Ja, okay, Larsen wäre zwar da gewesen, aber das hat leider nicht so gut funktioniert. Und wieder versucht zu klären, aber es klappt nicht. Ebimbe. Ja, Meier ist gleich mit vorne geblieben. Hier mal so ein Freistoß, ey, warum nicht? Oder jetzt auch einfach mal schießen, Götze, ja. Dass der halt geblockt wird, ist auch klar wie Klosbrühe. Aber anders wird es nicht gehen heute. Irgendwie habe ich das Gefühl, also den Ball ins Tor tragen ist heute nicht gegen den VfB. Und ansonsten stehen wir eigentlich ganz gut. Aber es steht halt noch die 0 leider vorne. Achtung, Pacho, Girassi kommt ran, aber kein Problem für Reste. So, jetzt mal. Chance umzuschalten. Ebimbe hat ein bisschen Platz. Larsen vorne wird geschickt. Ja, dann gehen wir mal auf den Mann zu. Mal gucken, was passiert. Larsen zieht den einen Mann weg. Ebimbe, ja, dann kriegt den nicht rum. Dann ist er irgendwie zu unbeweglich im Sprint. Hat leider den Turn nicht ganz so geschafft. So, und somit steht es leider 0-0. Vielleicht unterm Strich in Ordnung. Ich glaube, Chancen ungefähr ausgeglichen. Ja, ein bisschen mehr Ballbesitzschüsse, auch 4:2. Aber da war jetzt so bis auf den Kopfball von Larsen und der Schussversuch von Götze war jetzt auch nicht zwingendes so mit dabei. Guck mal gerade, was wir noch machen können. Wir können natürlich auch ein 4-3-3 mal machen. Ein bisschen breitere Variante. Bank ist trotzdem noch super besetzt. Also Miretti, Haraldsson, Kalajdzic zur Not, Tuta und ein Knauf auch noch. Also da können wir nochmal ordentlich nachlegen. Ich bleibe jetzt erstmal so, ich schalte mal aufs 4-3-3 um es ein bisschen breiter zu machen. Um hoffentlich dann nicht über die Mitte dann ausgekontert zu werden, weil wir da jetzt natürlich auch ein bisschen offener stehen vielleicht. Aber über die Außen, da soll jetzt mehr funktionieren und mehr kommen. Hier zum Beispiel Mamouche, sehr schön, das könnte die erste Chance werden. Nein, den sollte Götze kriegen. Warum kommt Meier denn ran? Ah, dann hätte ich mit rechts schön ins lange Eck zirkeln können hier. Da war eigentlich schon alles vorbereitet und dann Meier natürlich als Verteidiger. Ja, oder wir hätten mit links schießen müssen, dann wäre er vielleicht rangekommen. So, aber wenn so ungefähr laufen sollte, da hatten wir jetzt auch gerade nämlich richtig viel Platz. Dann gehe ich da auf jeden Fall mit. Achtung, Kaliulu. Pacho ist da. Sicher. So, ihr seht, breiter aufgestellt. Das heißt schon mal ein bisschen mehr Platz für Ebimbe, aber es ist niemand in der Mitte. Außer, ja, Larsen. Jetzt rücken sie langsam nach. Geht alles ein bisschen zu langsam. Jetzt vielleicht Ugarte auch mal mit dem Schussversuch, aber natürlich landet er auch wieder im Fuß des Gegners. Aufgepasst jetzt, Girassi. Wenn die nämlich hier einmal zum Sprinter ansetzen, sich den Ball 10.000 Meter weit vorlegen, jetzt die Chance zum Umschalten. Oh, und Larsen kriegt er nicht nach außen. Warum, ist die Frage. Warum schafft er das nicht? Dann hätte Mamouche nämlich freies Feld gehabt. Aber genau das ist es jetzt hier. Anlaufen, zack, Ballgewinn. Van de Beek, natürlich ist das auch wieder ein Foul, weil wir wären ja an den Ball rangekommen. Jetzt bringen wir mal Miretti rein. Wenn wir schon Qualität haben, dann will ich die auch nachlegen. Dann will ich das auch mal zeigen. Götze, Miretti, Ebimbe. Ja, ihr seht, die Stuttgarter, die laufen nach wie vor vorne zu. Die pressen halt ganz schön. Achtung. Wagner, Kaliulu ist da. Macht das sicher. Und jetzt mal die Chance, wenn er sich befreit vorne. Ich hatte schon wieder einen Spielzug im Kopf vor den Augen, aber es hat leider nicht geklappt. Meier jetzt gegen Massimo. Flanke kommt. Nagalo ist da, hat den. So, und jetzt wieder über die andere Seite. Ja, mit der Breite, die wir haben, aber wir rücken zu langsam nach. Das dauert alles ein bisschen zu lange. Jetzt ist Mamouche leider am Abseits, Meier. Und das wissen die auch immer. Immer. Also dieses Stellungsspiel der KI, das ist auch wirklich sensationell. Überragend, da kannst du auch nichts gegen machen. Jetzt kommt Ito mal rein für Karasor. Da war nämlich die Chance gerade da. Ah, jetzt fairer Zweikampf. Schiri pfeift nicht ab, sonst pfeift er nämlich immer jetzt. Der Platz für Mamouche. Wer ist in der Mitte? Niemand. Also machen wir es alleine. Wir schaffen es aber nicht. Also das 4-3-3, schön und gut. Ich
Ich finde, dadurch haben wir ein bisschen mehr Aktion über die Außen, aber dann haben wir leider im Zentrum, das meine ich, wenn die sich den Ball 10.000 Meter vorlegen. Wie? Wie soll das bitte funktionieren? Da sind 3 Mann von uns, die das nicht verteidigt bekommen. Ich sehe da schon den Ball hinten im Tor liegen. Oh, da zum Beispiel. Und man weiß gar nicht wie. Oh, dürfte Abseits sein? Nee, doch nicht. Massimo bringt die Flanke rein. Pacho, oh nee. Das hätte nicht passieren dürfen. Resté ist da. Und die Stuttgarter, die kommen einfach zu Chancen, weil wir sie dazu einladen. Also die müssen gar nicht viel machen. Wir stehen aber auch hinten bislang. Ja, eigentlich sicher, aber dass wir das gerade nicht verteidigt bekommen haben, das war halt schon wieder ultra lächerlich. Achtung, Flanke kommt. Achtung, nächster Schuss. Resté muss runter. So, und jetzt die Frage, wann geht's denn mal zügiger nach vorne? Oh, Meier, der Fehlpass, der kann teuer werden. Kadiolu hat den aber. So, und wieder Haraldsson. Und es ist niemand frei. Wir laufen gegen eine weiße Wand. Das ist Wahnsinn. Wir haben so viele weiße Gegenspieler vor uns. Das gibt's gar nicht. So, wenn der Ball jetzt angekommen wäre, wäre es natürlich auch abseits gewesen. Aber hier, genau, das, was Götze macht. Sehr, sehr schön, gut nachgesetzt. Und jetzt die Riesenchance. Aber Larsen kriegt's nicht hin. Ich weiß gar nicht, wie heißt der Keeper? Bringen wir nochmal Kalajdzic rein. Vielleicht ist ja das sein Moment gegen seinen Ex-Club. Das wäre es ja jetzt die erste Chance. Schauen wir mal. Miretti bringt den Eckball. Aber so total schlecht. Nochmal Götze. Vielleicht mit dem Außenriss, Einzelaktion und De Arubarena. Wo immer der auch herkommt. De Arubarena. Ist ja auch ein Name wie ein Gedicht, ey. So, was haben wir noch zu bieten? Wir können natürlich 4-2-3-1 wieder machen, aber ich finde, wie gesagt, das funktioniert ganz gut. Ich würde hierbei erstmal bleiben. Das ist natürlich abseits, ganz klar, aber wir haben auch nur noch 10 Minuten. Und ein 0-0 heute, sage ich euch ehrlich, wäre ein bisschen enttäuschend, weil ich habe mir heute auch ein bisschen mehr ausgerechnet. Aber so Spiele gibt es halt auch. Da beißt du dir manchmal die Zähne aus, musst geduldig spielen. Vielleicht werden wir ja unserem Last-Minute-Ruf wieder so ein bisschen gerecht. Gucken wir mal, aber die Bälle, oh, ich drück voll durch. Das gibt's nicht, ey. Ich drück voll durch, dass der den unten hinspielen soll. Der kriegt's einfach nicht hin. So, aufgepasst. Stuttgart kommt. Oh, das gibt das Gegentor, ey. Sutil, ich habe das so im Gespür. Massimo allein gegen alle. Pacho kommt ran. Ja, kein Foul. So. Und nochmal, aber hier auch wieder gut zu sehen. 2, 3 Mann direkt wieder da. Wir kriegen es nicht hin. Wir kriegen es nicht hin. Wir können dort noch, glaube ich, 10 Stunden spielen. Da gelingt uns kein Tor. Es fehlt heute einfach leider die Präzision. Gerade im letzten Drittel. Und jetzt müssen wir auch noch aufpassen, dass wir nicht doch noch das Ding hier verlieren in letzter Minute. Dann lieber einen Punkt mitnehmen, auch wenn das halt nicht so schön ist. Aber was soll's. Wenn es ja dabei bleibt, ne? Die Stuttgarter. Achtung. Kommen auch nochmal ihrerseits. 1 Minute noch. Das wird wahrscheinlich die letzte Aktion sein. Oh, nochmal. Achtung, Pacho. Alle vorbei. Nagalo. Tja, und dann war's das. Over and out. Also 0:0. Sehr, sehr enttäuschend. Ne? Nicht nur vom Ergebnis her, alleine auch so, wie wir gespielt haben. Es ging heute nicht viel zusammen. Sehr träge. Durch die Formationsumstellung hatten wir vielleicht ein bisschen mehr Zug nach vorne, aber jetzt auch nicht so die zwingenden Chancen. Aber gut, so Spiele hat man mal. Von daher muss man auch den einen Punkt heute mal mitnehmen. Ich frage mich aber nach wie vor, wo wir 8 Schüsse her haben sollen. Die haben wir nämlich, laut Statistik. Ich kann mich jetzt so ganz spontan an 3, 4 gute Chancen erinnern. Und ansonsten war das halt, wie gesagt, leider ein sehr, sehr schwaches Spiel. Wir sind aber trotzdem 7. mit Tuchfühlung nach oben. Augsburg, wie auch immer, ist auf 5. Ist auch ein bisschen random. Jetzt haben wir erstmal Länderspielpause, ist auch nicht schlecht. Dann können wir uns mal alle wieder ein bisschen erholen. Danach kommen wieder englische Wochen. Also ich habe gerade Manchester City gesehen. Jetzt schauen wir gerade nochmal hier 2 Leute an, die ich habe beobachten lassen. Jason van Duyven, ne, und Paul Wanner, die beiden, als wir gegen Inter gespielt haben davor. Ja, eigentlich nicht schlecht. Also die können wir mal beobachten, die können wir mal auf unsere Liste tun. Obwohl, habe ich ja, glaube ich, ne? Ne, ich habe den Wanner, aber den anderen nicht, den Jason van Duyven, auf Wunschliste setzen. Zeigt großes Potenzial, das wird wahrscheinlich auch einer der kommenden Weltstars hier in-game. Gucken wir nochmal kurz auf die Tabelle hier drauf. Ist halt auch nach wie vor alles noch sehr eng beieinander, ne? Außer oben. Obwohl, ja, Leverkusen, Bayern und Dortmund jetzt im Gleichschritt. Dann Wolfsburg, Augsburg, Hoffenheim. Das ist auch so ein bisschen verkehrte Welt. Da kann man eigentlich auch Leipzig oben erwarten. Die sind aber nur auf dem 11. Platz. Schalke, Hannover, gut, als Aufsteiger natürlich, die werden es auch schwer haben. Aber wir sind ja in Tuchfühlung. Ich meine, es ist auch alles sehr eng beieinander.
Ich will mich gar nicht beschweren. Wir spielen eine solide Saison. Ich glaube, mit der Truppe werden wir auch wieder ja, ein paar bessere Zeiten erleben. Aber wir haben halt jetzt zurzeit so eine kleine Phase in der Liga. Oh, wer ist denn da verletzt? Ah, Robin Koch. Wie ist der auf Länderspielreise? Hä, das verstehe ich nicht. Ist der wirklich nicht da? Ach so, ist ja noch gar nicht. Mein Gott, ich dachte, wir haben schon einen Spieltag. So, jetzt ist er aber wieder da. Ja, war ich gerade ein bisschen selber verwirrt. So, die Trainingspläne brauchen Zeit. Genau, also gehen wir rein in Gladbach. Spiel Nummer 2 in Gladbach. Im Pokal haben wir ja gewonnen. Ich hoffe, wir können hier nachlegen. Auch wieder 9. gegen 7. Beide 11 Punkte. Es bleibt auf jeden Fall spannend. Wenn euch die Folge gefallen hat, lasst doch gerne einen Daumen nach oben da. Schaut mal bei den anderen Videos vorbei, die gleich in der Endcard verlinkt sind. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Macht's gut. Ciao, ciao.